Apropos Schwein gehabt. Ich bin bekennender Schweinsbratenliebhaber, denn der Mensch, der lebt vom Essen. Das war schon zu allen Zeiten so. Der Mensch, der lebt vom Essen, so heißt es allgemein. Dazu muss er auch trinken, sonst trocknet er ganz ein. So sagen's die Gelehrten, ich selber sage es auch. Doch wenn man gar zu gut lebt, bekommt man einen Bauch. Zwei jungverliebte Herzen, die leben von Liebe und Luft. Soll er fürs Kind dann zahlen, verdrückt er sich der Schuft. Sie geht zum Advokaten, der ist fürs Prozessieren. Er sagt, es wird schon werden, der lebt vom Leid ausschmieren. Der Kranke, der im Bett liegt, lebt von der Medizin. Der Doktor lebt vom Kranke, drum geht er zu ihm hin. Dann kommt der Apotheker, der lebt von allen Zweien. Dann kommt der Totengräber, der lebt von allen Dreien. Der Pfarrer lebt vom Sammeln in der Kirche am Sonntag früh. Wenn der Klingelbeitel voll ist, tritt er vor sein Herrgott hin. Er sagt, mein lieber Herrgott, ich schmeiß jetzt alles nauf zu dir. Was drum bleibt, darfst du behalten, was überfällt, gehört mir. Ja, und ich, armer Sänger, soll leben vom Applaus. Doch weil der mich nicht satt macht, verzichte ich darauf. Ja, ich bin nämlich durstig, vor Hunger knurrt der Bauch. Bringt's mir ein halbes Bier vor, weil dann leb ich.